Die anderen vier Shrines gemacht haben, dann kommen wir den Töff über. Keine Ahnung. Hey, habt ihr das gesehen? Es gibt das. Ich wollte noch schnell etwas sagen. Ich bin nur so gut gewesen jetzt in dieser Prüfung, weil ich auf den Schultern von einem grossartigen Mann gestanden bin. Hä? Das ist ein Spruch von Einstein, ein bisschen abgewandelt. Aber der Punkt war, ich habe es jetzt nur mit einem Durchlauf so geschafft beim letzten Mal. Ja, weil du bist wirklich cool gewesen. Eben, ich, so weil einfach ich, gemacht. weil ich dir auch können. Hey, der Cass! Ah. Hoi! Oh. Oh. Ja, hoi. Ciao. Das sieht gar nicht gut aus. Danke, ja. Ah. Eben, das Phantom Ganon Kostüm. Ah, das will ich unbedingt. Nein, später. Kommt, ich brauche jetzt nicht, hä? Ein anderes zu tun. Ich muss Schön, nur dass noch du kurz die Welt retten. Siehst du das da? Ja. Warte, die grusigen behaarten Arme. Hühnerhaut! Eine stolze Maschine. Ein neuer Dungeon. Gibt's einen neuen Dungeon? Gibt's einen neuen Dungeon? Weißt du, das habe ich das Gefühl? Kommen hart. Weißt du, das habe ich, Ja, kommen. weißt du, das habe ich das Gefühl? Ich muss lesen. Spüre den Atem der wilden Natur. The Breath of the Wild. Lautes Brausen. Was das wohl zu bedeuten hat. Ah, ich bin so gespannt auf was alles gibt. Weißt du, so habe ich das Gefühl, dass der Link einen eigenen Titan überkommt. Natürlich! Es Oh macht Sinn. Mann, ja, bitte! Dann sind es wirklich Power Rangers, wieder aber vier grosse Maschinen. Ich schwöre, die können sich zusammensetzen am Schluss. Musst schauen. Ah! Und dann kannst du eins zu eins gegen den Ganon fighten am Schluss. Ah! Oh bitte, bitte, Nintendo, mach das. Wow. Okay. Wo holst du deine Fantasie her, Bro? Power Rangers, okay? Okay. Ja, schau, er glaubt auch, der Schoki- Eben, siehst du, Schoki-Tiger weiss, was läuft. Ah, okay. Gut. Okay, also, next. Einfach weiter in die Ja, eben, Richtung. es muss ja fast, weil er ist ja auch einer von den Recken. Wie heißt es auf Englisch? Kein Anschluss unter dieser Nummer. Champions. Champions. Okay. Champignons. Champignon, oh. Hey, das ist im Fall leer. Ja, und dann? Ja. Meinst du, ich gehe jetzt einfach? Ja, hol. Nein. Mal. Ich habe die Leute alleine Nein, hallo, unterhalten. nein. Also, wenn, dann bin ich jetzt eh dran mit Nein, Spielen. nein, was? Du bist gestorben. Du spielst Das die sind die ganze Regeln. Zeit. Ja, ich kann nicht dafür, wenn du die ganze Zeit stirbst. Ich sterbe eh gerade wieder. Ja, hoffentlich auch. Stirb, du Schwein, stirb! Willst du ein bisschen Kaffee in der Hand? Nein, ist okay. Mit Zürich? Ich trinke nur in zwei Fällen das Ding. Während dem UK, wo ich zum Glück nie mehr einen machen muss, und während dem Militär, wo ich nie mehr gehen muss. Okay, Von dem her. Ist der durchgedient? Ja, ich bin. Nein, ich habe nicht durch die noch gemacht, aber ich bin fertig. Fix und fertig. Fertig mit dem Zeugs. Fertig mit dem Zeug. Haben sie an der Architektur Ja, etwas angehört? jetzt könnte man eigentlich anfangen philosophieren, was das für ein Titan. Wow, Alter, geht's mit drin, wo die alle sehen. Oh. Wow. Wissen wir, wieso, dass wir die Ausdauer ganz da oben haben? Ist nicht ganz da oben. Ja, nicht ganz, nein. Wir haben einfach also alle möglichen, alle Shrines, was es gibt auf der Karte geholt. Oh. Gib ihm. Oh. Oh, wow! Wow! Shit, shit! Noch bevor sie können explodieren. Ja, wir haben einfach alle Shrines geholt gehabt und die Ausdauer aufgepusht und alles bis zu einem. Also mir, du, ja. Ah, Wenn du- wieso wir es nicht ganz da oben haben? Weil es gar nicht geht. Wenn Du kannst nicht beides voll aufgefüllt haben. Du hast entweder alle Herzli oder drei Rädli Ausdauer. Jetzt noch. Nachher kannst du ja noch. Nachher kannst du entweder wahrscheinlich 18, nein, warte jetzt, was sind es, 30? Also 28 Herzli haben. Nein, was erzähle ich? Ist gleich. Aber ich habe jetzt gerade gemerkt, dass die da doch das Fass explodieren dort. Bevor er es nimmt und dir nachschmeißt. Okay. Nein, du musst einen Feuerpfeil nehmen. Nein. Oh Mann. Walter, wo? Da! Ja, genau, so. Nicht zu näher rangehen. Ja. Also, Es tut das Gegner nicht respawnen, merke ich gerade. Ja, ich habe es einfach aus ästhetischen Gründen gemacht, wenn ich ganz ehrlich bin. Was? Eben, wegen dieser Herzli, ich kaufe gern. Oh. Ja, aber wo denn? Da unten sind Spikes, gell? Ja. Ja, Sag nicht ja, so. Die spürst du nicht, ich weiß schon. Er lebt gerade noch. Ah, Er lebt noch. Ja, schon klar. Du Arsch, ja. Du kannst mir mal du. Ah, jetzt weiss ich, was anders ist. Der Bogen tut viel weiter reinzoomen. Ja, das auch. Der andere lebt, glaube ich, auch noch. Ah, da oben. Oh, Nein, du da brennst. nicht. Weil ich, keine Ahnung, für mich ist so, ein Spiel geschafft zu haben von Zelda ist immer dann, wenn du alle Herzli hast. Und darum habe ich das einfach hübsch gefunden zu machen. Du könntest noch ein Rädchen gegen ein Herz eintauschen. Ja, bringt mir jetzt eh nichts. Nein, jetzt nicht. Umgekehrt würde es dir etwas bringen. Aber das hätte du vorher machen. So. Hol das Zeug dort. Ja, brauchst du wahrscheinlich nicht, aber ja. Nein. Ich würde mich nicht in der Nähe von Bombenfässern aufhalten. Yes. Der Bogen ist der Shit im Fall. Komm, nochmal. Ja, jetzt. Yes! So. Wo hat's noch einen? Siehst du noch irgendetwas? Jetzt. Wow, der ist hure schnell unterwegs. Ist ein bisschen mutig gewesen. Ja, ein bisschen, hä? Okay, schießen viele. Oh. Okay. Wo ist der andere? Oh, merci vielmals für den Follow, Bro. Ah! Oh! Ja, oh, danke ich für den hab's Follow, gar nicht gesehen. Oh, Culo! Kollege Culo! Ah! Oh! Ja. Ui du. Oh wow! Der Schoki-Ding ist einer der Pros. Ja. Musst mal bei uns reinschauen, wenn wir Master Mode spielen. Wir sind alles andere als Pros, aber es sollte scheint so unterhaltsam wirken, ist Jawohl. Feedback gewesen. Also Aber wir machen's wenn's noch nicht nicht siehst, wenn's noch nicht siehst, einfach die Geekstübli YouTube-Seite, dort nach Zelda suchen und dann wirst du es sofort finden. Ich bin übrigens voll abgelenkt gewesen. Ich weiß gar nicht, hast du gesehen, wer den Follow liegen gelassen hat? Nein, ich bin auch Danke an voll- dieser Stelle übrigens, aber ich kann nicht können reagieren. Wer bist du gewesen, du netter Follower? Oder Followerin. Einfach schnell reinschreiben. Ein anderer Bogen. Ich finde den eigentlich mega cool. Ich habe eigentlich gar keine Ahnung, wie ich sehe. Wir haben vorhin Geekst üblich. Ich weiß nicht, ob der Link funktioniert, Comedy Freddy, aber merci vielmal. Geekst üblich. Ja, ist eben üblich, oder? Ah, dann mach UE. Geht Nein, UE dann nicht? funktioniert der Link nicht. Ah, oh. Ja, siehst du, wer hat jetzt den huren Link wählen, der so schön ist, oder? Und jetzt funktioniert es wieder nicht. Es gibt eben schon hure Hashtag Freddy, Mann. Ich weiss eben schon, warum dass ich den anderen immer genommen habe. Ja, Blödsinn. Machen jetzt nicht verrückt, er Nein, unterstützt uns. Schwierig plus. Viel Spaß. Ich Bro. hoffe, du stirbst einfach, weil ich es auch ausprobieren will. Ah, du kannst nicht mal etwas anderes auswählen. Ja, nimm den, nimm den. Weil der ist auf kurze Distanz ist er super, er verschießt gerade zwei Pfeile aufs Mal. Okay. Das heisst, wenn du triffst, dann machst du doppelt so viel Schaden. Wenn? Ja. Ja, ich hätte es noch. Okay, ja, aber. Gut, also, go. Du musst noch ein bisschen weiterlaufen. Du nicht gamen. I hit down. Den Link neu beantragen. Wow, okay. Also, Chat, ich kann mich nicht darum kümmern. Schaust du, falls etwas reinchattelt? Jetzt kommt er sich gerade so mega schnell auf mich zu. Batz, ein Schlag tot. Der hat ein Schild. Der wird sicher gerade ab. Ai, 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 ai. Wieso hast du nicht geschossen? Ich muss jetzt mal etwas anderes probieren. Ah, Du doch seitwärts Da ist- ausweichen. Aha, stimmt, das ist noch wahrscheinlich klar. Oh. Oh, es hat ihm nichts gemacht. Also fast nichts. Ah, du musst das Auge treffen wahrscheinlich, hä? Ja. Das ist verdammt viel. Nein, da warte, dass er stehen bleibt. Oh Mann. Ich vermisse die Prüfungen im Fall, ehrlich gesagt. Ja, nein, gar nicht im Fall. Mal, das ist amigs richtig. Hä? Oh Mann. I hit down. Anti-Pfeil und gut. Anti-Pfeil? Was für ein Anti-Pfeil? Meinst du die Legende, also die Pfeile, die wir jetzt benutzt haben eigentlich? Ja, eben. Aber man muss das Auge treffen. Ja, vielleicht ist es eben blöd, dass zwei sind, weil du nicht so weißt. Nein, sicher mit hintereinander. Aha. In dem Fall. Es gibt viele, wo, also drei und so und fünf, die tun es horizontal verteilen. Aber die sind gerade nacheinander, treffen aufs gleiche Ziel. So. Okay. Stütz dich von da hinten, ich muss aber schnell einen Tobak machen. Okay, du hast den Tubäckle. Tobak! Okay, du musst aber auch schauen, hä? Ja, ich bin mit dir. Ah. Oh, meine Nerven! Wow! Wow! Du musst einfach. Oh, ja. Chris! Mann, stimmt, das ist ja mit einem Schlag und Tschüss. Ja? Ja. Ja, ich weiß nicht, was du studiert hast. Ja, Mann. Willst du irgendetwas von dem da? Wächterachs plus plus, schau, Raum und das Zeug sind all die Königsschwerter. Die Kann da Nein, weg. das finde ich cool, das ist mein Lieblingsding. Welche willst du? Aber der da, soll ich den wegtun? Nein, so ein Großschwert. Schau, ich habe dreimal den Hohen König. Die da? Ja, viermal sogar. Zwei Händer. Rechts. Fort. Ciao. Speer. Willst du einen von den Speer loswerden? Ja. Der da. Ein Hit der weg, kannst- das ist das, was er gesagt hat. Ein Hit weg. Aha, so, ja. Ah, mit der super neuen. Oh. Ich tu den da wegschmeißen, den brauchst du eh ist nicht. gut. So, Ich stelle mich auch damals ein bisschen dumm an. Wächterschild. Haben wir schon. Aha, okay. Ja, weißt du was? Weiss das jemand von euch? Die Wächterschild, sind die schocksicher? Ich glaube schon, Ich oder? glaube nicht, sonst würde es ja stehen, sonst hätte es irgendein. Das steht da auch nicht. Bla bla bla. Ja, ist ja gleich. Ah. So, mal schauen, ob es da etwas Gutes drin hat. Ja, man kann es immer wiederholen, aber ich finde es einfach schön, ich habe es gerne dabei. Oh, weißt du, was sehe ich da gerade? Was? Es hat gar keinen Dude da oben, es hat einen Schalter. Oh no! Jetzt sind sicher mehr als einer, musst schauen. Am Schluss musst du gegen vier oder so aufs Mal kämpfen. Schwierig plus, hä? Hure Douchebaggery. Musst jetzt schauen. Jetzt sind sicher irgendwie drei oder so. Hä? Was? Ah, Alter, geil! Einfach so anders. Ich finde das so cool. Oh, das ist so cool! Ja, weißt du, wenn so 100 Tries macht, ja, ist etwas, Ah! ist etwas siegen und dann tschüss. Das ist aber geil an dieser Waffe. Quatsch, du hast ihn! Ja, unbedingt musst du das Update machen, es geht mega schnell. Also ja, abgesehen von deiner. Also, Kommt auf deine Ja, Internetverbindung drauf aber an. Ja. heutzutage, Mann, hey, hallo. Sogar Du, es wenn gibt du Leute, die haben Hotspots nehmen würdest. Einfach drin und gehen! Oh. Du musst auch wieder ausweichen wie vorher. Jetzt! Gut! Schießt das Zeug. Ja. Unbedingt Jockey Tiger, es macht echt Freude. Vor allem das jetzt, dass es auch plötzlich anders ist, anders als erwartet. Oben jetzt einer! Ja, ich sehe Wow! So ein richtiges Arschloch. Ah. Kannst nicht von da viel, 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 viel. Scheiß auf die, das ist mir alles gleich, ob die viel gut sind oder nicht. Oh nein, unser super tolle Bogen ist jetzt gleich futsch. Okay. Ja, eben, das langt easy. Das ist Eben, echt. selbst mit dem Hotspot ist es schnell da unten. Das finde ich so cool, du kannst die Switch nehmen, bist unterwegs im Zug, hängst den Hotspot an und spielst Mario Kart Online. Das macht so Freude. Ja. Okay, gut. Ah, schau mal, aber er ist noch zu. Ah, so cool. Wow, wie groß ist der Shrine, Mann? Das ist eben eine Herausforderung. So, ah, Ja, also doppelt- okay. Hey, Ja. Jungs. Spielen wir eigentlich? Ich habe mit einem allein schon Mühe gehabt. Hey, von allen Seiten kommen jetzt. Ja, jetzt nimmst du einfach zuerst den rechts, dann den in der Mitte und dann den links. Mit dem Pfeilbogen, ja. Ist er runtergefallen? Er ist runtergefallen. Gut. Ja, komm wieder nicht, das verschreckst, gell? Ja, ist gut. Ja, das hat etwas. Also ich habe, dort, wo ich früher noch gewohnt habe, ah warte, ich muss das Ding so ein bisschen machen. Ich blende grad rein. Ja. Dort, wo ich früher noch gewohnt habe, da war mein Internet auch mies gewesen wegen der Leitung im Haus. Und dann habe ich kurzerhand mein Modem und meine Internetleitung abgestellt. Und dann nur noch über Hotspot gamed. Das einzige Problem, das ich da hatte, ist der hure NAT-Typ 3, der drin ist und nicht NAT-Typ 2. Das ist sehr nervig. Du kannst dann nur mit denen spielen, die auch NAT-Typ 3 haben. Also Ah, da habe nein. ich, ja, also bei Smash Brothers habe ich keine Verbindungen bekommen. Ah, das ist hure Ja, kacke. das Ding ist, Mario Kart geht, aber den kannst du vergessen, Smash Brothers. Smash Brothers ist auch etwas, wo wir mal ein bisschen streamen könnten. Stimmt, hä? Ich habe zwar im Fall, ganz ehrlich, ich habe das Game gekauft, ich habe es Ja, der abendlang Antik gespielt ist der Shit, ja. und dann einfach nicht mehr gespielt seitdem. Was? Ja, Was? Smash Brothers. Ich habe es einen Abend lang gespielt, nachdem ich es gekauft habe und dann nicht mehr irgendwie, ich weiß auch nicht, warum das mir nicht so. Es ist wie Sims, es hat mich hure gepackt früher und jetzt Ah nein. ist es irgendwie einfach nicht mehr so ein Ding bei mir. Ich weiß auch nicht. Wie mehr Ports kannst du auftun? Oh, apropos Ports. Ich weiß nicht, ob du das mitbekommen hast oder ob das ein Ding ist für dich. Bayonetta 1 und 2 wird ported auf Bayonetta Switch. ist so. Es ist so Ja, geil, es ist das einfach, Game. es ist Ich Devil hab- May Cry mit Arsch und Titten. Nein. Doch. Ja. Und harte Stiefel. Harte Stiefel. Ja. Anyway, sie haben jetzt angekündigt, dass sie eben das 1 und das 2 nochmal auf die Switch portet im Februar. Und das 3 kommt Darf ich jetzt wieder ein bisschen spielen? Okay. Und das 3 ist auch angekündigt worden. Und ich fühle die Games hure fest. Ja, weil du auch gerne Arsch und Titten schaust. Raffi, ich heiße nicht Raffi. Komm, gib's zu. Komm, komm. Ja, es hat mich schon ein bisschen angemacht. Ja, so. Die Nein. ganze Zeit, er ist die ganze Zeit so am Spielen, so. Ja, genau. Immer einhändig. Darum habe ich immer so, verloren. Wenn du so zwischendrin mal ein bisschen. Oh, ich muss ein bisschen Nein, das unterstützen. Game ist wirklich hure cool. Das, was der Raffi sagt. Danke. Comedy Freddy, du bist der Shit. Du kennst mich nicht.